Hallo zusammen und herzlich willkommen zum neuen Video. Der Jön und der Fabi sind auch noch dabei. Ja. Juhui. Und wir spielen Saigas, Hallo Demo. Nein, Usas Squad. Genau, ein bisschen andere Leute gehen nerven. Weil es ist ja eigentlich nicht als OP-Waffe bekannt. Aber Nein. Darum sind wir jetzt Alter, Mann. Alle drei mit der Usas unterwegs. Scheiße. Hey, komm, wir spielen ein bisschen zusammen. Okay. Zwar nicht, wenn man das immer sagt, dann macht man es 5 Minuten und dann ist es. Für immer und Aber ewig nein. zusammen, ja. Ah, da muss warte schnell hier. Warte, Dali. stimmt, da hast du noch ein Ding auf. Oh ja, Tax. Musst einfach am Ton nachher. Aber ich habe erst einen Gegner gesehen. Play fair. Oh, okay, Granate. Alter, Mann! Wow! So geil! Das Video wird so viele Hate-Kommentare haben. Hey. Achtung! Ah, warum flamet niemand gekommen? Nein! Nein, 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 nicht sterben, nicht sterben. Oh. Nein, ich habe keine Muni mehr. Super. Nein, da Dann ist so nimmt deine ein. Secondary. Ja, Jetzt glaube ich, ja, was ja von Rage jetzt haben sie gesagt. Oh ja, die Gegner haben ja die Hausess vorgenommen. Ja, ist schon am Anfang im Fall. Nein, warte schau, ich nehme noch mal. Ah nein, Fabo hat Munitionsperk dabei, scheisse. Ich glaube, am Schluss säcken alle wieder Hausess rum. Ja, im Fall wirklich. Ja, Mann. Ey, aber der Level 15 mit seinem verfickten Combat. Der regt mich auf. Es ist so schwierig, mit dieser Waffe zu spielen. Es macht aber Spaß bei den Wochen, auch wenn es aufregt. So, da ist jemand. Der ist nicht mehr da. Ja, wirklich, es ist so richtig dreckig. Scheisse. Schade, dass sie nicht schneller nachladen. Ja, das hat das sind Magazin? Weißt du, okay. Schon. Nein. Ich glaube es schon. Oh, 11 Schuss kannst du nicht schiessen mit dem Magazin. Ja, sicher. Magazin. Oh, wir hören schon, was sind da meine Kollegen? Double Kill. Alter. Und dann noch einer mit Second. Ja, da Oh, kommt ja mit. Nein! Ah, Dömu, hättest doch die gekillt, Mann. Lol, 1% Leben und niemand killt mich. Der hat 3% Leben noch gehabt. Fuck. Ey, es wäre vielleicht super, wenn mal einer noch Support würde kommen. Ja, ich kann es schnell. Und der ist etwa alle 10 Kills keine Muni mehr. Warte, ich könnte es noch ein bisschen steigern mit der Derpiness und mit der Smoke. Was? Nein, nicht. Und die Gegner. Ja, es Karma. 8-2. Karma, aber so etwas von, ich schiesse einen Smorschuss, verfehle und gleichzeitig kommt ein Smorschuss von jemandem anders trifft. Dumm, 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 dumm. Nein, wo ist Weißt- jetzt der gewesen? Machst so locker schnell den Double Kill. Alter. Das ist. Ah, aber P90 könnte man auch auspacken, die ist nochmal stark wie ein Morgen. So musst du wirklich auf einen grossen Server. Jetzt habe ich die Magazinerweiterung gerade freigeschaltet. Hier ist der Hurenboss. Hey, wir bekommen ein Squad nur mit Aussatz. Shit. Alter, Mann. Nein, wie viel? Noch 21%, du Arschloch. Der kann gar nichts. Ein Noob. Lol. Ist jetzt der schon fertig? Alter, wir bekommen so etwas von Ace Squad. Ace Squad. Dumm! Also, schnelle Runde ist schon vorbei. Ich glaube, wir setzen die Serie dann noch mit anderen so Nervwaffen Ja, fort. würd sagen. Ja, das sehen wir dann. Das wär's fun gewesen. Ja, merci fürs Zuschauen. Bis nächstes Mal. Ja. Gut, Janis sagt nicht mehr. Tschüss zusammen. Ja. Tschüss. Ciao!